Nous avons donc aujourd'hui mené avec le Conseil fédéral une discussion, je crois, d'importance, de qualité aussi sur la relation et sur la question de la politique européenne de la Suisse. Et vous le savez, la Suisse a choisi la voie bilatérale avec l'Union européenne il y a un peu plus de 25 ans maintenant. Nous avons de très bonnes relations avec l'Union européenne, des relations très étroites. Il y a un nombre important d'accords qui nous lient et ce sont des éléments importants pour faciliter la vie de nos citoyennes et citoyens, pour faciliter aussi le travail de nos entreprises, d'accéder à certains secteurs du marché et ça permet de réglementer aussi la coopération entre la Suisse et l'Union européenne. Et dans ce cadre, pour le Conseil fédéral, un accord dans le domaine institutionnel revêt une grande importance parce que c'est un accord qui doit nous permettre de garantir à long terme l'accès au marché intérieur de l'Union européenne, permettre aussi d'élargir la coopération entre la Suisse et l'Union européenne. Aujourd'hui, le Conseil fédéral a pris connaissance du projet de texte. Nous devons relever ici que des progrès très importants ont été réalisés. Nous devons aussi rappeler ici et souligner ici qu'il existe dans ces négociations, et c'est très réjouissant, un accord sur toute une série de points importants. Et nous avons constaté qu'il y a, comme je le disais, un accord sur toute une série de points importants, mais qu'il reste encore des divergences sur des points qui sont aussi importants et très importants pour la Suisse. Et raison pour laquelle nous avons décidé aujourd'hui d'ouvrir une phase de consultation pour impliquer les milieux concernés. Il ne s'agit pas d'un pur exercice de style. Cet exercice est vraiment un exercice qui doit nous permettre d'avancer, qui est un exercice qui souligne la volonté du Conseil fédéral de vérifier le soutien des milieux à consulter pour un projet d'une telle importance et d'une telle envergure. Das Ziel des Bundesrates ist die bestmögliche Marktintegration bei der größtmöglichen Souveränität. Und das Abkommen ist das Instrument dazu. Das Abkommen, wie es heute ist, oder das Verhandlungsresultat, ist zum Teil befriedigend. Wir haben weite Teile gewürdigt und der Bundesrat unterstützt diese weite Teile des Abkommens. Ich habe es vorhin gesagt, alle institutionelle Fragen haben wir uns gefunden und so weiter. Es verbleiben aber zwei gewichtige Differenzen. Und diese Differenzen müssen wir schauen, welchen Spielraum wir innenpolitisch haben. Und dazu brauchen wir die Konsultationen. Und wenn ich noch hinzufügen darf, es war nie die Drohung der Ruhe, der Bundesrat müsste heute Ja oder Nein sagen. Auch die Europäische Kommission kann nicht heute Ja oder Nein sagen, sondern sie muss ihre Mitglieder konsultieren. Es wird meine Aufgabe sein, dieses Geschäft zusammen mit meinen Kolleginnen und Kollegen im nächsten Jahr zu führen. Es ist zweigeteilt. Wir haben jetzt die Gelegenheit, dieses Paket in die Konsultationen zu schicken, einmal ein Echo zu hören, ein Commitment dann zu finden zwischen allen Stakeholders in der Schweiz und dieses Ergebnis dann gegenüber der EU wieder zu vertreten. Das ist eigentlich meine Aufgabe. Dazu gibt es wahrscheinlich zwei verschiedene Ebenen. Das eine sind die Fakten zu beurteilen, zusammen mit allen Beteiligten in der Schweiz und diese Fakten dann mit der EU wieder zu teilen. Und das Zweite, ich denke, das wird ebenso wichtig sein, ist ein Klima zu schaffen, wo man nicht gerade in die Schützengräben versinkt und dann dort verharrt, sondern dass es gelingt, wirklich eine Diskussion zu führen über dieses Dossier, weil es ist wichtig für die Schweiz, das wissen wir seit 5 Jahren oder schon sehr viel länger. Und zwischen dieser faktenbasierten Ebene und einem Klima des Dialogs gilt es hier, Lösungen dann zu finden im nächsten Jahr. Das ist meine Aufgabe. Grundsätzlich freue ich mich darauf, auch wenn ich sehe, dass es da schon noch eine Reihe von Fragen gibt, die es zu lösen gilt. Ich bin aber eigentlich zuversichtlich, weil ich denke, wir haben mit dem Bundesrat ein Gremium, das gewillt ist, hier Lösungen und einen Weg zu suchen. Und ich gehe davon aus, dass wir das auch bei allen Beteiligten in der Schweiz grundsätzlich haben, Lösungen zu finden.